Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Let's Play hier auf meinem Kanal. Wir sind in GTA Vice City, das Game, wo ihr auf TikTok abstimmen könnt und auch gewählt wurde, als nächstes Let's Play. Und das kommt auch jetzt. Ich habe mega Bock drauf, weil gerade so der 80er-Style ist so sage ich mal, so etwas, was mich mega fasziniert oder beziehungsweise ich feiere den extrem. Und das Game selber habe ich noch nie gegamet oder beziehungsweise noch nie durchgegamet. Ich habe schon ein paar Missionen gemacht, aber noch nie durchgegamet. Darum nimmt es mich Wunder, wie es so wird. Und ja, nicht verwundern, wenn das Game vielleicht zwischendurch ein bisschen laggt oder so oder nicht so extrem klar ist, das Bild. Ich muss das mit der Bildschirmaufnahme aufnehmen von OBS, nicht mit der Spielaufnahme von OBS. Also die sich mit OBS drauf sind, wissen vielleicht, was ich meine. Weil das Game wird eben von OBS nicht erkannt, darum muss ich mit der Bildschirmaufnahme das so machen. Das kann eben sein, dass das Bild auch nicht so wahnsinnig gut ist. Ich kann aber da als Mikrofon wird dann gerade gemutet, also einfach wenn Zwischensequenzen kommen, also Cutscenes, dann tue ich das ausblenden. Und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los. Wie gesagt, ich habe vielleicht 10, 15 Missionen schon mal gemacht, oder die ersten 10, 15 Missionen, weiter aber nicht. Und ich bin gespannt, was jetzt so kommt. Und GTA 6 soll ja angeblich auch in Vice City sein, dass wir schon mal ein bisschen einen Vorgeschmack haben. Und ich habe mega Bock drauf auf das Game. Und ja, da würde ich mal sagen, legen wir los mit einem neuen Game. Neues Spiel, let's go. Ja. Tommy Vassetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down, helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vassetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. Hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, great, hey. Well, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens? 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit! Come on, get out of here, drive! I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. So, also, ja, da ist ein Dealplatz, so wie es aussieht. Und ich hoffe, eben, das Game läuft einigermaßen flüssig. Eben, der Limiter ist drin, also dass wir nicht mehr als 30 FPS haben oder 40 FPS, 60 FPS. Ich muss da schauen, wie es genau läuft dann. Und
Ja, ich habe mega Bock. Ich finde einfach eben so Miami. Miami ist eine von meinen Lieblingsstädten. Ich feiere Miami extrem. Und eben... okay. Und eben, dass wir da gerade so gamen können, finde ich das eh nice. Ich muss aber noch ganz kurz, schnell meine Maus, Controller, Maus-Einstellung, ich muss das ein bisschen abnehmen, weil das geht mir ein bisschen zu flink. Also so kann ich nicht gamen. Ja, so ist ein bisschen besser. Links, rechts, so auf, runter. Das ist immer noch relativ schnell, aber links, rechts ist einigermaßen besser. So. Und ich hoffe, dass das Game nicht allzu laut ist. Und muss ich mir nicht immer Copyrights reinjassen, aber da wird wahrscheinlich jeder Fall sein. Sonst muss ich da nur schnell, sorry für den Unterbruch immer, muss ich da ganz kurz schnell Lautstärke ein bisschen runternehmen. Und dann nehme ich auch ein Mühe runter noch. So. Weil ich habe wirklich keinen Bock auf Copyrights die ganze Zeit, weil sonst werden meine Videos gesperrt. Darum lassen wir es einfach leicht im Hintergrund laufen. Man hört es fast einfach nicht, aber egal. So, jetzt sind wir da mal im Marker reinstehen. So, da. Jetzt gehen wir da mal rein. Das ist eigentlich noch geil gemacht. Du kannst wirklich so in die Häuser reinlaufen und du siehst von innen raus. Also, dann machen wir da gerade mal kurz einen Save Point. Ja. So. Und dann gehen wir da in die rosarote Markierung und starten mal die erste Mission. Hello, Sonny. Tommy, it's been too long. I know, you're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold? Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead. You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money. No, Sonny. I don't have the money. That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with! Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back. And the drugs. And I'm gonna mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this. Look, Sonny, you got my word. I'll be in touch. Okay, das Telefon ist auch Geschichte. Ah, das ist schon geil gemacht, Mann. Fühle ich richtig. Es ist zwar immer, muss ich zwar sagen, es ist nicht so mein Favorite Game gewesen. Also San Andreas ist immer noch nach wie vor eines von meinen Lieblingsgames. Oder das Lieblings-GTA, sage ich jetzt einmal. Aber ich finde einfach da eben halt so die Art und Weise, der Stil, die Location finde ich richtig nice. Und die Schmier, die mich da die ganze Zeit über den Haufen fährt. Und die Sounds sind halt komplett anders. Ah, easy. Ah, lol, easy. Auch schon mal verhaftet worden. Lol, in der ersten Folge. Ah, nice. Also eben, wie gesagt, ich habe das nie groß gespielt. Ich muss mich zuerst ein bisschen trainieren fuchsen. Und jetzt weiß ich gar nicht. Ist meine Maus richtig eingestellt? Also, das Auf- und Abschauen ist ein bisschen verwirrend. Steuerung, Mauseinstellungen. So ist, glaube ich, besser. Wenn ich runterziehe, dann schaut er rauf. Ich weiß gar nicht mehr. Ich muss mir immer. Wobei? Ich muss zuerst ein bisschen hineinspielen. Ich kann es leider nicht sagen, aber ich muss. Wie gesagt, es ist eine komplette Umstellung für mich jetzt, hier, das zu spielen so. Okay. Ja. Ich muss da wahrscheinlich immer wieder ein bisschen umstellen, das Zeug. Um ein bisschen herauszufinden, was mir besser geht. Jetzt. Die Maus muss ich gerade wieder umstellen. Passt mir doch nicht. Sorry. Kann sie da einstellen da? Ja, das ist schon besser. Also.
Da hinten holen wir jetzt schnell kurz das Teil hier. Verstecktes Päckchen. 1 von 100. Das gibt mir ja dann mehr Leben, glaube ich mal. Aber ein gewisser Dingens. Alter, das Auf und Ab, das Horizontal ist relativ stark Get noch. some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, I not told gonna you, happen. shut up. I'll go myself. Oh, whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on. What does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt. So, okay. Dann gehen wir uns jetzt mal umziehen. Oh, einfach wieder am Rücken zu laufen. Und dann fetzen wir mal die Herren. Oh mein Gott, es fährt sich verheerend, das Game. Wow, hoppala. Ist für mich noch schwierig, weil vielleicht ein paar von euch haben eben das Game schon extrem viel durchgegamet und kennen vielleicht die Map in- und auswendig. Ich kenne die Map gar nicht auswendig. Oh, sorry, Lady. Darum, falls ich ein bisschen falsch fahre und so, sorry für das. Und wir gehen jetzt uns mal noch einkleiden. Oh mein Gott, die Schuhe. Wow! Sacco, gefühlt 10 Kilometer zu gross. Nice bike. Nice Bike. Dann nehmen wir mal das Bike. No, my bike! Ja, das war das erste Mal, wo ja Döff ins Game reingekommen sind. Jetzt bei GTA 3 hat es das noch nicht gegeben. Und jetzt müssen wir ja zu dem Typ, der auf dem Boot wohnt. Ich kenne auch die Namen nicht auswendig. Ich kenne keinen Namen außer der Hauptcharakter, der Tommy da. Aber ich habe Bock drauf, weil eben, gehört ja auch ein bisschen zu der Geschichte von GTA. Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mr. Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mr. Versetti. He's just got a touch of agoraphobia. Excellent. And you? I just want my merchandise. It's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations? Of course, Daddy. Please, excuse me. Mercedes? You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with Rising Silicon Star, Candy Sachs. And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy. And over there, we have the Vice City Mamba's star titan, BJ. Always the charmer. I blocked down on him, and then I put him in a wheelchair. That is good. Well, now, I'm looking at some prime... And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist. Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand? Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know what I mean. Impotent.
And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott. Throws a passion with the Nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. Now, you never saw anything like that before. Colonel, your party is ever a triumph. I can only apologize. Oh, de nada, amigo. How do we find you? Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo. Who's the loudmouth? Ricardo Diaz. He's Mr. Cope. Mercedes! Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo. Ricardo, let's go. Let's get out of here. Actually, take me to the pole position. Drinks. So, okay. Kleiner Hampelmann, der gekommen ist. Aber es ist schon geil gemacht, Mann. Will you be working for my father? Maybe. You mind me resting my hand? Einfach so verdammte Yacht, Mann. Und die Musik, die Musik in diesem Game wäre eigentlich so geil, Mann. Wenn nicht einfach immer gerade alles mit Copyright zugemüllt wird, ey. Ich feiere einfach so die Musik. Ey, wenn ich könnte, ich würde am liebsten in den 80er Jahren leben, Mann. Das war einfach eine andere Zeit als heute. Das ist einfach geil, Mann. Auch keine Technik und so Müll. Dort hast du noch gelebt, Mann. Dort hast du noch gelebt. Fancy angelegt gewesen, Mann. So, gehen wir da. Oh shit, okay, der haltet ja nicht an, wenn du in die Marke reinfährst, wie bei San Andreas. See you around, handsome. See you around. Wie sie läuft, ey. Sure you will. Yeah, $100 für das, dass wir sie immer chauffiert haben. Nice. Gut, also, dann würde ich mal sagen, wäre es mit der ersten Folge von GTA Vice City. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr das Video teilen würdet. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Teil wieder von Vice City. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.